In manchen Fotos möchte man nicht nur Sonnenschein, in einigen Bildern benötigen wir auch den fallenden Regen. Ganz genau so wie hier in diesem Bild hätte ich ganz gern ein bisschen die Regentropfen dargestellt, die Regentropfen im Nachhinein hinzugefügt und genau das werde ich jetzt hier dir in diesem Video zeigen. Somit ganz herzlich willkommen in der wunderbaren Welt von Photoshop. Mein Name ist Jürgen Schütz und ich möchte mich und meinen Kanal hier ganz kurz vorstellen. Falls du zum allerersten Mal auf diesen Kanal gestoßen bist, ich zeige dir hier Tipps und Tricks in der Fotografie, in Lightroom und in Photoshop. Und bevor du es vergisst, abonniere doch jetzt gleich meinen Kanal. In diesem Bild ist es tatsächlich so, hier fehlt der Regen. Es gibt also unzählige Möglichkeiten, den Regen in einem Bild mit Photoshop hinzuzufügen. Doch eine ganz einfache und simple Art, die wo Photoshop schon von Haus aus mit sich bringt und mit Sicherheit noch ganz, ganz wenig Beachtung gefunden hat, möchte ich dir jetzt hier zeigen. Zuerst gehe ich jetzt hier oben auf die Aktionen. Solltest du die Aktionen bei dir jetzt hier nicht sehen können, gehst du hier auf Fenster und setzt hier den Haken bei Aktionen. Dann werden dir die Aktionen auch angezeigt und sie können entweder so im Schaltflächenmodus oder im normalen Modus dir angezeigt werden. Ich bin jetzt hier im Schaltflächenmodus und gehe jetzt hier auf dieses Burgermenü und werde mir jetzt hier die Aktionen Bildeffekte hinzufügen. Jetzt kam eine ganze Palette an neuen Aktionen hinzu, beziehungsweise neue alte Aktionen, die ich mir nur ausgeblendet hatte, denn ich habe damit selbst auch noch nie gearbeitet. Aber jetzt gibt es hier die Aktion, die heißt Nieselregen. Bevor ich jetzt die Nieselregen-Aktion anwende, möchte ich mir erst meine Hintergrundebene einmal duplizieren und zwar mit STRG und J. Jetzt kann ich mir hier die Nieselregen-Aktion auf mein Bild anwenden. Ich klicke einmal drauf und warte ab, was passiert. Jawohl, es sieht schon ganz gut aus. Ich denke, die untere Ebene 1 benötige ich jetzt nicht mehr. Ich werde sie gleich löschen, denn umso weniger Ebenen ich in einer PSD-Datei vorfinde, umso kleiner bleibt die Speichergröße. Okay, wir haben es hier schon wirklich gut Regen ins Bild bekommen, doch mir ist es ein bisschen zu fein. Für mich möchte ich noch ein bisschen das Ganze gröber, größer, breiter dargestellt haben. Aus dem Grund zoome ich ganz aus dem Foto heraus, ungefähr so, drück STRG und T für das Transformieren-Werkzeug. Natürlich muss ich mir erstmal auf die Ebene 1, also auf meine Regenebene, die muss markiert sein, drück dann STRG T, es öffnet sich das Transformieren-Werkzeug, drück Alt und Shift gleichzeitig und ziehe mir das dementsprechend größer. Vielleicht so. Wenn ich jetzt die Richtung des fallenden Regens so ein bisschen anpassen möchte, zoome ich nochmal ein bisschen weiter raus und gehe hier mit der Maus an die Ecke, bis sich der Pfeil hier so geschwungen darstellt. Dann kann ich das Ganze so ein bisschen verdrehen und ich denke, ja, so gefällt mir der Regen doch ganz gut. Ich bestätige das Ganze mit der Enter-Taste, lass es mir ganz kurz reinrechnen, zoom in das Bild wieder rein, damit ich mir das Ganze hier anzeigen lassen kann. Es ist jetzt natürlich ein bisschen zu stark. Aus dem Grund werde ich mir jetzt hier den Mischmodus von negativ multiplizieren auf farbig abwählen ist ganz gut. Linear ist zu stark. Ich denke auf farbig abwedeln stellen und die Deckkraft so ein bisschen auf 70% reduzieren. Somit haben wir schon mal einen ganz coolen Regen erzeugt. Den Regen möchte ich jetzt noch ein bisschen weich zeichnen, denn der spielt sich so ein bisschen im Hintergrund ab. Er soll nicht ganz so scharf dargestellt werden. Aus dem Grund gehe ich hier oben auf Filter, Weichzeichnungsfilter, der Gaussche Weichzeichner. Und ich denke, so mit 4 Pixeln, vielleicht 5, ist vollkommen ausreichend. Rechne mir die Werte ins Bild, lege mir eine Ebenenmaske über meine Ebene, wechsle hier auf das Pinselwerkzeug, nehme eine schwarze Vordergrundfarbe, werde das Ganze ein bisschen größer und weicher gestalten und hier so ein bisschen das Ganze noch ausmaskieren. Im nächsten Schritt benötige ich eine neue Ebene. Dazu gehe ich hier unten auf das Ebenensymbol und erstelle mir eine komplett neue leere Ebene, wechsle hier auf die Vordergrundfarbe weiß, gehe hier oben in meine Pinsel
Und ich habe mir jetzt hier ein Pinselset für Regen heruntergeladen. Die Brushes gibt es kostenlos im Internet. Die URL dazu befindet sich in der Videobeschreibung. Ich suche mir jetzt hier einen schönen Pinsel aus. Ich denke, der hier gefällt mir ganz gut und werde mir jetzt hier in dieser Ebene noch so ein paar Bereiche hineinmalen. Und das Ganze mit Steuerung und T nochmals transformieren, ein bisschen größer ziehen und so ein bisschen schräger ziehen. Noch ein bisschen vergrößern und auch hier. Und das ist der Regen für den Vordergrund. Er ist natürlich jetzt so zu stark, ich werde die Deckkraft hier auch so ein bisschen absoften, so um die 50%. Ja, vielleicht auch bis 45%. Und ich denke, der Regen ist jetzt so in Ordnung. Jetzt kann ich das Foto vollständig entwickeln. Ich werde mir alle Ebenen zusammenfassen. Steuerung Alt, Shift und E. Gehe hier oben auf Filter, die Nick Collection Color FX Pro 4. Wechsle hier als allererstes auf den Filter Colorwise und suche mir hier eine passende, schöne Farbstimmung aus. Die hier finde ich ganz gut. Wobei die zum Regen noch fast besser passen würde. Ich nehme mir doch hier die Farbstimmung Nummer 6. Klicke hier unten auf Hinzufügen. Gehe jetzt hier auf Landschaft. Wähle mir den Filter Pro Kontrast aus. Werde hier den Betrag von 50 bei dynamischem Kontrast eintragen. Bei Kontrast korrigieren werde ich hier 25 eintragen. Und den Farbstich entfernen mache ich jetzt hier ein paar, wie es mir gefällt. Aber ich denke, ich lasse es hier so, wie es ist. Als nächstes wechsle ich hier in den Reiter Natur. Dort werde ich mir den Filter Remove Color Cast anwählen und hier vielleicht noch so ein bisschen die Farbstimmung anpassen. Wobei mir hatte hier das Blaue, das Kühle bei dem Regenwetter doch ganz gut gefallen. Das ist natürlich Geschmackssache. Mir gefällt jetzt hier die Farbgebung sehr gut. Ich bestätige hier unten mit OK und erlasse mir das Ganze in the Build hineinrechnen. Eine einfache und effiziente Weise, Regen in ein Bild nachträglich einzufügen. Wir machen den Vorher-Nachher-Vergleich. Das war das Bild ohne Regen, jetzt mit Regen und ein paar kleinen Anpassungen. Das war's heute von mir. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Wenn dem so ist, lass mir einen Daumen nach oben da. Da unten befindet sich der Abonnieren-Button. Nie wieder ein Video von mir verpassen. Abonniere jetzt meinen Kanal. Folge mir auf Facebook, folge mir auf Instagram. Besuch mich auf meiner Webseite. Alle URLs dazu befinden sich in der Videobeschreibung. Teile dieses Video mit all deinen Freunden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich bedanke mich für deine Zeit. Mach's gut. Ciao, bis zum nächsten Mal.